Pozu stammt aus dem japanischen und bedeutet innehalten, sich besinnen, nachdenken. Genau das hat sich das junge britische Label zum Vorbild genommen und denkt radikal um. Pozu Schuhe stehen im Einklang mit der Natur. Für die Herstellung werden ausschließlich nachhaltig produzierte Rohstoffe wie Korkeiche, Hanf oder Leinen verwendet. Die Sohlen bestehen aus 100% Naturlatex. Die Fußbetten bestehen aus Kokosfaser, die wunderbar dämpfen. Pozu Schuhe sind außergewöhnlich und bequem, modern und nachhaltig. Pozu Schuhe sind eine wunderbare Alternative in aufregendem Design. Die neue Kollektion und mehr Informationen über Pozu finden Sie auf schuhsein.de Pozu Schuhe Pozu Schuhe Pozu Schuhe